Nerds, ich bin der Martin und heute verlosen wir den Pixel Mario. Ich habe mir zu dem Ganzen etwas sehr Spezielles einfallen lassen. Und zwar, ich habe hier auf random.org bei so einem Randomizer einfach alle eure Nicknames eingegeben von allen Kommentaren, die ich gefunden habe, die mit dem Mario-Zeug etwas zu tun haben, so wie ich es halt gesagt habe, oder? Und jetzt könnt ihr ja einfach klicken auf Randomize und dann die Person, die an erster Stelle kommt, hat gewonnen. Machen wir aber anders. Ich spiele jetzt irgendein random Level im Super Mario Maker und so oft, wie ich stirb, die Nummer, wo dann der Nickname dort steht, wenn wir es randomisieren, die Person hat gewonnen. Aber wir brauchen auch, wie der Mario, einen sexy Schnitzer und einen sexy Hut. So, also dann wollen wir doch gerade einmal schauen, wie oft das ich wird sterben. Ich nehme ein Level, wo ich denke, so, wo ein bisschen wird ausgeglichen sein, damit das alle die Möglichkeit haben. Es spielt ja eh keine Rolle, wenn wir irgendwie das random machen. Von dem her, ich nehme irgendein Level. Muncher Madness. Oh je. Oh nice, die Munchers machen ja. Einmal gestorben. Hoppala! Zweimal gestorben. Ich darf einfach nicht öfter sterben, als dass es Kommentar gegeben hat. Sonst habe ich ein Problem. Hey, so bin ich ja relativ safe, zum Schauen, was drin ist. Oh, Pilz! Also gut. Dreimal gestorben. Hopp! Oh! Und viermal! Wenigstens weiß ich jetzt, dass der Pilz da drin ist. Ah, gut. Das schaffe ich auch. Was hat da POW-Blöcke? Ah, easy, easy, easy. Ah, danke vielmals für die ganzen scheiß Hammerbrüder. Ah, sie sind weg. Dann kann ich auch einfach warten und ein bisschen drüber hüpfen. Oh, fuck, fuck, fuck! Wieso wird ich nervös? Wieso wird ich nervös? Was passiert jetzt? Wie geht das überhaupt? Das ist ja hure innovativ wieder einmal. Wieso explodiert das überhaupt? Also bis jetzt sieht es gut aus. Den Checkpoint haben wir auch noch geholt. Woo! Oh fuck, ich bin falsch. Ich glaube, wir schaffen es mit viermal. Mach! Oh, jetzt habe ich schon gemeint, ich sterbe. Oh! Immer noch nicht das Ziel. Immer noch nicht das Ziel. Immer noch nicht das Ziel. Oh je, was passiert da alles? Noch ein Checkpoint. Okay. Schau mal, wie geil das ist. Hopp, hopp. Oh, dort hinten ist irgendwo der Bowser. Nein! Also, vielleicht brauche ich doch fünfmal. So, piu, piu, piu. Wo ist jetzt der Bowser? Ach du Scheiße, was musst du da machen? Super, gang doch weg! Also, jetzt muss ich halt zuerst einmal herausfinden, wie man das Level überhaupt löst. Und das weiß ich wahrscheinlich am Schluss nicht. Weil ich jetzt blöd bin. Ah, schau jetzt. Schau jetzt. Die kannst du alle rauf tun. Und dann bleiben sie da oben und dann passiert dann eh irgendetwas mit diesen P-Switches. Hol einen neuen Helm! Und schnell rauf, schnell rauf, schnell rauf! Ich darf einfach jetzt nicht mehr irgendwo ankommen. Und schnell, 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 schnell! Was passiert jetzt? Irgendwas müsste doch passieren! Yes! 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 Ich habe es in 6 Mal geschafft. Also, das bedeutet jetzt im Klartext, die Person, die an sechster Stelle wird auftauchen, sobald ich da unten auf Randomize klicke, die Person hat gewonnen. Und wir machen das zusammen. Trommelwirbel! Eins, zwei, drei! Und es gewinnt Catman TV. Ich gratuliere ganz, ganz herzlich zum Pixel Amiibo. Bitte schreib mir doch eine private Nachricht mit deinen Kontaktdaten und ich schicke dir das zu. Ich danke euch allen ganz, ganz herzlich fürs Mitmachen und die ganzen Kommentare und Likes und hoffentlich kann ich bald wieder etwas verlosen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss!